Grüezi mitenand! Herzlich willkommen zurück bei Spritey Fox. Jo, Salete. Hello! Wir sind da auf der olympischen Fackel oben. Ich nehme an, es ist eine olympische Fackel. Ja, genau, Special Effect. Aha, Oh, ui. Ja, Schwein gehabt. Soll es nicht runterblasen? Super geil gewesen. Ja. Was ist das für ein Turm? Ist da nichts angeschrieben? Ich habe gar nicht geschaut. Ist schon irgendetwas angeschrieben, hä? Ja, schon. Kann ich aber nicht sagen, was. Ja, wir könnten da wieder unseren Weitsprung machen, hä? Ja. Nur das Problem, also ich habe keinen Fallschirm. Ich auch Ausser nicht. eben das mit dem zweiten, aber ich glaube, das geht eben nicht. Nein, ich habe auch keinen Fallschirm. Ja, jetzt haben wir ein kleines Problem, hä? Schau da unten. Siehst du den Heli? Ist Der das der, der so Rotoren da. tönt? Ja. Was macht er da unten? Ah, ja. Probieren wir den Rotor zu treffen. Mal das Bömbli abrühren, meinst du? Ah, das Bömbli, ja. Das könnt ihr jetzt einfach fallen lassen. Geht das echt? Wenn ich genug weit draussen stehe. Wie lässt man es jetzt fallen? Jetzt weiss ich nicht mehr, wie man es fallen lässt. Okay, ja. Ah ja. Hat sich erledigt. Ja, das mit dem Fallen lassen muss ich jetzt gleich probieren. Wie lässt man es fallen? So, Keine Ahnung, Oder- Feuerwehr ist auch dort. So und los. Fallen lassen. Oh nein! Granate. Ui, Ja, jetzt geil. hat sich's erledigt, hä? Scheiße, wäre natürlich besser gewesen, wenn man einen Fallschirm gehabt hätte dort oben, hä? Aber das kannst du fast nicht realisieren, eben außer mit dem zweiten, hä? Hat es ja das Ding landen und dann. Ja, nur jetzt können wir wenigstens schnell schauen, was da unten gestanden wäre. Das ist übrigens die Fackel von weitem. Ah, das ist das Fame or Shame Auditions. Okay. Sagt mir nichts. Ah, jetzt weiss ich was. Ah, okay. Ja. Oh, Feuerwehrherren. Ja, nun. Willst du mich echt einladen? Ja, das. Etwas Radikales. Etwas Radikales, genau. Die Feuerwehrleute, die säckeln wie die Holen. Super, Jungs, dass ihr euren Job macht. Oh, jetzt haben wir aber Schwein gehabt. Denen ist das völlig scheißegal. Ja, dann gönnt doch euch ein Feuerlösch. Das so geil findet. Ich schaff's nicht einmal, Feuerwehrleute umbringen. Jenu. Jo. Knut. Go. Ah, die Radikaltour, hä? Das ist ja auch eine Trilogie. Ja, vom Simeon. Vom Simon, ne? Der Autotyp. Was wird denn der Radikals? Bin ich denn hier? Ich hoffe, das ist nicht mit dem Velo, hä? Weil es radikal heisst. Ah. Ist echt dein Auto gesprengt? Aha, ja, wo ist es? Mag mich nicht mehr erinnern. Ist immer noch im Tunnel unten wahrscheinlich. Okay. Also, begib dich zum rivalisierenden Autohaus. Was ist Rache. denn da los? Es gibt ein Autohaus unten in Davis. Sie machen gute Finanzierungsangebote mit sehr günstigen Raten und empfehlen den Kunden Fahrzeuge, die sie sich leisten können. Nicht zu glauben! Das können wir nicht hinnehmen. Fahr rüber und zerstöre ihre Autos. Wenn du zurück bist, bekommst du von mir im Namen aller anständigen Bürger eine Belohnung. Cool. Very cool. Was ist das Zerstören für machen wir gerne. Ja, immer. Das ist Level 12. Haben wir immer am meisten Mühe mit so tief. Mal schauen, wie es bei mir granatenweise aussieht. 15. Jetzt haben wir Kein gerade ein Problem. paar verbraucht. Ja, genau. Aber das Unnötigerweise. Ist nicht mal etwas kaputt gegangen. Geil wäre, wenn es eine richtige Flamme wäre, so hure Gas. Hei, Ah, schau, hei. das sind einfach ein paar Autos, hä, das machen wir im Schlaf. Oh, Bullenlevel. Ah ja. Warte, Ja. noch nicht auslösen, hä? Kein Problem. Das langt schon, hä? Okay. 3, 2, 1. Ui. Wow, es hat gerumpelt, ey. Aber Nein, steht ein immer Auto hat eins. überlebt. Welches? Jetzt nicht. Okay. Okay. Hat Zum Glück mir haben wir einen Kopfhörer Smart. verjagt, ey. Ja, sag nicht. Kennst du eine gute... Da aber, Ah, ja da genau. runter. Schön, souverän gemacht. Jetzt kannst du gerade den geilen Smart-Zwirbel machen. Oh. Ja, Ah, da nicht geht's schon wieder schlecht, raus. nicht schlecht. Oh, ist ein bisschen zu früh. He? Noch ein bisschen warten. Schöne Sprayerei. Hey, Oh, da kommt Licht der. abschalten, schön. Helikopter. Oh, tönt, als ob einer da im Tunnel wäre. Wobei, nein, Nein. das macht es normalerweise nicht. He. Nein. Sie fahren zwar nach, aber ich glaube nicht einfach so. Blinkt schön. Oh, nein! Oh. Nein! Halt. Ah, der haltet. Ja, ist ja schön. Und bekannt. Nein, jetzt haben sie uns. Wieso haben sie uns gesehen? Hä? Echt wegen dem blöden Schaffner, der uns verraten hat. Aha, das Arsch. Dann schauen wir nachher Arsch. auf. Aha. Ja, dann gehen wir mal ein bisschen weiter da. Ja gut, wir könnten da ein Päuschen machen. Nein, Ah, schon wieder. rausfahren da. Achtung, da Ja. jetzt wieder frei, ja? Der hure Heli. Irgendwo sieht er uns eben. Ah, da ist offen oben. Ja. Was ist denn da los? Du hast. Sind wir Da sehen sie uns auch. Wieso? Haben wir wieder das Sternenproblem? Aber nein. Fahren wir mal ein bisschen weiter. He. Es ist, nein, bei mir hat es nie geblinkt. Und mir blinkt es jetzt. Ja, bei mir auch. Du, was riecht's überall da? Ja, du hast wahrscheinlich Gas gerührt, Ja, oder aber nicht? ist schon länger her, nicht in diesem Tunnel. Ja, okay. Sag ich jetzt einfach mal, gell? Ja, sonst, wie hast du es? Ja, sie haben uns wieder gesehen. Hä? Bei mir nicht? Schon? Ja? Ja, dann hoffe ich jetzt, Jetzt habe ich es los. dass bei dir. Ah! Ja, Du dann habe ich nicht? einfach irgendwie das Problem. Nein. Aha, ja, du Ja, dann- fahr mal, ich bestelle Ich mal fahre das mal und bringe mich sonst dann um. He? Auto. Okay. Ich hoffe, ich Ja, kann mir da weil- in ein Auto bestellen. Wahrscheinlich nicht, I hä? can't get your Nein. ride over there right now. Scheißdreck. Ja, noch ein bisschen joggen tut auch gut. Ah, ich müsste jetzt einfach. Eigentlich hättest du mir dein Auto können geben, dort hätte ich zum Autohaus können. Und dann wäre es auch Soll fertig. das bringen? Nein, jetzt ist sie am Arsch. Schon. Ja, am besten gehst du auf die Straße und bestellst dir eins. Auf die Straße. Musst du jetzt einfach warten, bis alle los worden sind, oder musst du zum... Nein, jetzt Zum ist eigentlich Ziel. gut. Ich muss jetzt nur noch zum Autohaus und dann sollte es eigentlich fertig sein. Okay, ja, dann fahre ich da noch ein bisschen im Zeug rum. Ich stehe wahrscheinlich eh gleich. So, stop. Ist noch geil, wenn ich den super Bug habe da. Ja, aber jetzt hast du es nicht mehr, oder? Jetzt bin ich tot. Ja, aber. Jetzt habe ich wieder 3 Sterne. Schon. Aufgewacht, 3 Sterne. Ich habe das Gefühl, Das die machen das glaube extra ich lang, um ein ja bisschen Bugs nicht. einbauen, dass man auf PS4 umsteigt. Aha, ja. Damit ich ein bisschen mehr genervt bin. Und, ja, Ja, das wieso ist noch bei jetzt- mir? Check ich. Ja gut, vorher habe ich es... Ah nein, vorher bin ich ja da gewesen, dort war es nur bei dir gewesen. Gut, vielleicht ist die Session einfach verbuggt. Ja, kommt doch, bringen mich um. Gell, irgendwann haben wir keine Lust mehr. Ja. So. Drei Sterne, ja genau. Ja, no, jetzt ist fertig. Sehr schön. Hello, Simon. Well done. Merci. You're very resourceful. Ja, I like gell? that. Really, I do. Hui, 12'000. Los Santos Grasshopper Club. Zeit? Wow, 12.063. Nicht schlecht. Das finde ich doch gut. Jetzt könnten wir wirklich mal das Rennen machen. He? Ich hoffe, es kommt ein Gescheites. Wie ist echt Radikal Tour 2? Wahrscheinlich genau gleich, einfach die Autos an verschiedenen Punkten. Ja. Sind das nur die Doppelparker. Doppelparker? Den habe ich zwar schon, aber glaube noch nie so aufgenommen. Ich habe noch nicht. Ja, dann probieren wir doch den mal. Wer Los Santos besucht, braucht ein Auto. In Schale geworfen. Hast du den auch im Laden gekauft, da, den Anzug, den du da hast? Ja, an Pilotenanzug. der Kasse. Ah, so als kompletten Anzug. Ja. Ja. Du kannst ihn Oh, irgendwie. Ich weiß gar nicht, wie du ihn kannst anlegen. Wie meinst Ja, also, weißt, im Laden kannst du ihn irgendwie nicht als einzelne Stück Oberteil und Unterteil anlegen. Du? Aha, nur als komplett. Du kannst nur komplett an der Kasse irgendwie kaufen und dann hast du ihn ausgerüstet. Kompaktwagen. Ja, weiß nicht. Ja. Das haben wir so vorgesehen. Ja. Machen wir mal. Das zweite. Ja, ist auch lustig. Kommt irgendwann mal erleben, das 16. Irgendwann. Ja. Aber nicht Panto. Nein, Entweder Easy oder so was ist etwas. der easy? Blista. Wie wär's mit dem. Ja, Blista sieht noch ein bisschen poppig aus. Baby Blue. Den mache ich. Bam! So, jetzt mal wieder ein Schnellstart. Am Anfang haben wir es jedes Mal geschafft, jetzt schaffe ich es irgendwie Schon. nur das 100. Mal. Deine Skills nehmen ab. Nix. Ja, geschafft. Du auch. Ja, nein. Du musst, glaub, wirklich kurz nach dem Start pfiffen. Ja. Ja, Verkehr. Vor allem Verkehr zuvorderst ist, glaub ich, nicht so schlimm, aber wenn du als Hinterste bekommst, dann sind alle Autos schon so komisch am Ausweichen. Ah ja, Das stimmt, ist die sind dann. irgendwie Oh. Die sind dann nicht mehr normal am Fahren. Lustiges. Zum Beispiel der Blau Ja. da vorne. Ich bin hängen geblieben. Ja, ich bin der Blau. Oh. Heiliges Siech nochmal. Scheiße. Oh, Oh, zum Glück. Ist eine Schön. enge Sache. Ah, viel zu vorsichtig gefahren. Das hasse ich doch. Ja, jetzt bist du schon ein bisschen weit weg. Nicht abbiegen, bitte. Jetzt Hure Lastwagen. Schöner Verkehrsunfall. Normal sind doch da nie Lastwagen unterwegs. Gell, ein paar Lastwagen jetzt da. Jetzt wäre ich schier einen reingefahren. Ah, Runde 2, aha. Ja, liegt noch alles drin. Komm, auch voll. In dem engen Stück bleibe ich sicher wieder irgendwo hängen. Ja, und der Verkehr ist Der natürlich auch parkt immer heikel. mitten auf der Der Park Straße. dort, der spinnt der. Ja, gell. Die Lastwagen und alles. Ah, das kommt nicht gut. Ich merke schon, irgendwann mache ich einen Scheiß. Da ist deine Hängenbleib. Ja, genau, das haben wir es geschafft. Passage. Oh, sieht geil aus, dein Strich, den du da ziehst. Nein! Voll im Brückenpfeiler. Ja. Das ist jetzt Das lustig. war jetzt scheiße gewesen. Ja, das wär's, glaub ich, gewesen, hä? Nein! Frontale. Ausser du hast noch so. Ja, du. Ah, aber ich komme nicht vorbei. So weit bist du nicht. Nein, bist du gerade hinten dran? Ja, Oder? Oder täuscht das? Nein, schon, hä? Also gerade ist übertrieben, Oh aber. ja. Oh Gott. Ja, scheiße. Das ist jetzt aber. Das ist doch noch knapp gewesen, oder? Oder sieht es Ja. so aus in der Karte? Ist auch möglich. Nein, ich bin schon ein Stück weit hinten gewesen. Schon. Ja, das war natürlich fies gewesen mit dem Das ist sehr fies. Tunnelwand. Aber lustig. Fies, aber lustig. Ja, das Mal bringen wir die Zeit nicht durch. Jetzt haben wir, was meinst du, geschätzte? 19 Minuten. 16 Minuten. 16? Mhm. Okay. Wollen wir noch mal eins machen? Aha, so bringen wir es nicht durch, ich habe gemeint. Aha, nein, wir bringen bringen keins mehr durch. Wir bringen sie so nicht durch. Sumpf, Ungeheuer, was ist denn da? Ja, das ist wieder mit diesen Huren. Wo du nicht Monster siehst, die Trucks. ganze Ding, weißt du? Das ganze Rennen. Monster Truck? Monster Truck, ja. Willst du den machen? Nein, nicht unbedingt, aber Einfach, ja. Was ist oben Maschine in der Grube? Den habe ich schon. Velo. Oder Ja, ich glaube Töff. Geländemaschinen, aha. Also ich habe ihn schon abgekreuzelt, aber mir ist Ich gleich. habe ihn auch, aber ich habe eben Angst, dass beim nächsten wieder irgendwie nur noch Deathmatch sind. Aha. Ja, von mir aus. Wir könnten ja mal Squats nehmen. Squats. Quads. Quack, quack. Die sind zwar hure schwer zum Fahren, hä? Ah, die Kleinen? Ja. Oh. Die Capture hasse ich. 3 von 28. Holy moly. 3? 3 von... Deathmatch 16 von 82. Es gibt 82 Deathmatch. 82? Das ist hure viel. Ja gut, zwar hoffentlich auch. Es gibt 1000 Orte zum Deathmatch machen. Ah, das ist Motorräder. Ja, super. Motorräder. Ja, aber Quad kannst du, glaub ich, schon auch aussuchen. Aha, ja. Aha, ja, das kommt mir bekannt vor. Ist, glaub ich, einfach Ja, gefährlich da weiss wegen dem ich noch sogar noch. Abstürzen. Ja, genau. Bin ich genau in die Grube gefahren. Ja. So. Oder nein, Also. also noch Sanchez. Hä? Ja. Ja, ich nehme. Renngrün. Nehme ich ihn halt in Pink. Heißes Pink. Und ich Kannst nur gewinne auf dich selber wetten. Schon? Mhm. Ja, schon gemacht. So. Der passt noch zu meinem Anzug. Bist du im Anzug? Ja, also mein Flügeranzug halt, ja. Okay, sieht geil aus. Ah, ja, das geht. Schon wieder Turbo. Hey, Ja. hey, hey. Jetzt habe ich es voll im Fass. Ah, der könnte noch heikel werden. Hä? Ja. Definitiv. Oh. Mir kommt da der hure Aufhol-Turbo. Ist auch nicht gerade hilflich. Oh. Ja, und fährt genau da drauf. Oh, ist die zweite Runde, es geht schnell. No. Gell, wenn du Ja, auf vollem bist, hat der andere hinten so einen Schweif. Ja. Sieht noch geil aus. Ja, aber da bringt es genau nichts, weil dann bist du schnell. Ja. Ja, da darfst du nicht schnell sein. Ja, genau. Oh, bist aber schnell wieder da gewesen, hä? Ja. Die langen Strecken bin ich schnell, aber ja. Dann muss ich dafür wieder abbremsen. Hure schnell. Ja, im Moment läuft es mir gut. Jetzt kann ich die Strecke langsam. Oh, Ah, jetzt fahr ich Ja. da ab. Scheiße. Ist aber gerade knapp gewesen. Ja, das ist super Sache. Ja, läuft nicht so. Es gibt ja wieder Kohle, du bist zum Abwinken. Ui, Ja, 1000. also, ja, es geht. Das zweite bringt es eben nicht. Ja, und die Wette kommt ja noch. Ja. Wieso denn Wettsumme 1500? Ich check das nicht so ganz. Ja, 1000 für Rockstar. Schon, musst du dann Speisen. etwas abdrucken. Ja. Das ist eine Schweinerei, ja. Weil wenn du verlierst, hast du Ja, das Ganze verloren. Wenn du gewinnst, kommst du Ja, ja, eben. 1000 weniger rüber. So Gefällt mir nicht. Nicht gut. Ja, da wäre die Zeit schon wieder rum für heute. Jo, Wir wünschen euch noch einen schönen. Bis zum nächsten Mal. tschüss zusammen. Ade!